Hallöchen, Hallöchen. Ja, willkommen zurück wieder bei der Laborinsel mit ein paar Leichen. So, aber wir müssen gucken, wie wir hier weiterkommen. Wow. Ähm, ich weiß gar nicht, wo ich hier hin muss. So, ich muss aufs Dach. Äh, wir bestecken uns hier erstmal. Ich glaube, ich muss da rein. Wo muss der jetzt? Wo kommt der denn? Kommt der jetzt oder kommt der nicht? Werde ich ja merken, wenn er mich frisst. So, wo muss ich hin? Ich glaube, ich muss da rein. Hier ist nix. Öffnen. Lassen wir lieber mal zu. Okay, wir gehen lieber direkt hier weiter. Ist mir zu riskant da irgendwas rauskommt. Ich habe, glaube ich, wieder das Licht vergessen anzumachen, ne? Äh. Zumindest jetzt hier. Oh, weia. Ne, wir gehen weiter. Oh, wei. Jesus. Oh, mein Gott. Ja. Da habe ich ja recht. Muss da hin. Ich will mal, dass der hier nicht hier reinkommt. Oh, was ist das denn? Ich habe gerade noch gesagt, ich hoffe, dass der hier nicht hier reinkommt. Es wird, äh, jetzt wohmisch hin, wohmisch hin, wohmisch hin, wohmisch hin. Nee. Nee, weg hier. Wohmisch hin. Da hin. Das haben wir hier Nehmen, was nehmen Und soldieren Okay Das war doch der Waschmaschinenhauer Der Waschmaschine gequält hat Okay, wir sind im Dach Wie soll ich denn da jetzt hinkommen? Ich hab deinen Insulin Oh, you bastard Don't leave me here Please, big man, come on, big Christ Don't leave me Roy, don't leave me, I can't do this, man I'm scared, Roy I'm fucking terrified What am I gonna tell, Susan? Hey Hey I'm just gonna fucking kill me, man, you know She loved you, big man She really loved you So did my girls I mean, what am I gonna tell them? Oh, sorry Their Uncle Roy's not coming here Aye, I know Me and Ollie I loved this, big man, do you hear me? I loved him Oh, man, das ist sowas nicht schön Es ist mir so leid Aber du musst das wenigstens Ihnen nicht mehr miterleben Was hier noch Irgendwann noch passiert Ich hab mich so gedacht Wie ist das? Jesus Aye And that English bastard better coming off He can't stay in that hut forever, no Kaz Kaz, you still there? When you're no shouting, I start to worry, like Joy making a fuss Put him on I'll get him tail Kaz For fuck's sake, what's going on? No, he's not coming Oh, Jesus Kaz Do you know me, get him? Oh, it's too late Oh, fuck I'm sorry, Kaz No We're all off to big money I'll let him do He was relying on me No, no No, you did everything you could You've been paying for him None of this is your fault There's no anyone Look, I'm sorry, Kaz But we need your help here We're all fucking good doing otherwise Aye I want half this fucking wreck Good Then you need to find a way across the deck Get to the Marine control room Call me when you get here And I'll talk you through it Right? Right Okay Wo soll das sein hier? Das ist da hinten Dann vier durch Okay Jagen wir mal das Ding hier runter, ne? Ich glaube das ist das Beste, was wir machen können Oha Die würde mal größer Die sollten Mh Er macht was mit dir Okay Steady Christ Das Ding verkehlt auch wie Sau, ey. Wie groß ist das, wie? Oh nein, verdammt. Oh, da hinten läuft es auch. Oh Gott. Was ist das hier alles? So ein total zerstörter Ding. Glück gehabt. Uns wird auch verschwinden jetzt endlich. Lass uns endlich abhauen. Okay. So nicht. Wie viel Anlauf habe ich denn hier? Gar nicht spiele Anlauf. Auf, hoch. Los. Jetzt lass uns verschwinden. So ruhig hin. Nach da hinten. Renn doch mal. Alles zerstört hier. Alles müsste eigentlich schon längst hinten. Okay. Jetzt nur Leitstand. Okay. Das fucking Licht hier anmachen. Wo muss ich hin? Was soll ich hier machen? Was muss ich hier anmachen? Wo ist das denn jetzt? Telefonieren? Finlay. I'm at Marine Control. I'm not alone. Fuck. Is it that bastard Rennick? No. No. Jesus. Jesus. It's Roper. He's all messed up. Cass, listen to me. Alright? Listen. Alright. We need to keep it together. Alright, just tell me what to do. There's only two switches. You just have to find them. First, find the ballast operations panel. There's a little bit of switch there to put it into manual control. You fuck that switch. Go do that and then I'll talk to you through the next part. Alright? Alright. I'll look for it. Why is it locked? Fuck's sake. Bleib mal hin. Wo ist jetzt der? Ach na. Es ist locked. Oh shit. Hi. Hi. Nimm doch einfach einen Hammer und... Okay. Jetzt glaube ich die Falle. Rede nicht. Schnell, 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 schnell. Sollen wir da vorne nochmal drangehen? Okay, dann machen wir mal auf hier. Ich hab doch den Schlüssel. Nein. Jetzt gehen wir da hin. Regeln wir mal. So, muss ich mal was sagen. Wow. Aktivieren wir mal. Wo sollen die denn da anrufen? Okay. Was denn jetzt umgellt? Okay, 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 okay,ac's,avaş,hона. Anglos. Nah, dassts nochmal. Nah, dasst Bye. Nah, dasst Middle. Ahhhh. Und jetzt Und schon wieder anrufen Äh, Schwede Okay Okay Was für ein Scheiß Das hab ich mir schon gedacht Äh Schnell weg hier Geh auf Wo ist man hin Oh oh Da fragt nichts Gutes Schon gedacht, okay Ouch I'm losing I'm losing my mind Was in, oh god Schnell weg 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 Schnellweg Zurück Schnell weg